Der Matthias Schweighöfer ist dabei. Schweigberger. Also ich hab jetzt nicht das Gefühl gehabt, er spielt in dem Film eine andere Rolle wie in seinen anderen Filmen. Na, ich sag jetzt mal, als Ding, als Brienne von Tarth in Game of Thrones war er schon auch nicht schlecht, muss man sagen. Ja, das war auf alle Fälle gut. Muss man ihm schon lassen. Ja. Na, also für mich hat er dieselbe Kackrolle gespielt wie sonst auch. Für mich war er genauso, ja, das ist halt unser Schweigi, gell? Das ist halt einfach, der wird immer der Comedian-Fuzzi sein, sei mir nicht bes. Also, er spielt da so wieder so den Trottligen irgendwie, so den, er ist sowas wie bei den Pixar-Filmen, wenn sie irgendeinen so einen Nebencharakter einführen, der wo dann ein Österreicher ist oder so, da wo dann jeder sagt, haha, da schaut her, das war immer der Lustigste vom ganzen Film, war die österreichische Raupen bei Antz oder sowas, weißt du? Das war lustig. Die war super. Genau. Und sowas ist der Schweighöfer auch bei Army of the Dead. Die fette Raupen. Der Schweighöfer ist die österreichische Raupe. Oh Gott. Pass auf, du dreckige Bratzen. Genau.